Wir sitzen hier eigentlich auf der Treppentribüne der Konzertperformance, die am Mittwoch stattfinden wird. Was kann ich mir unter einer Konzertperformance vorstellen? Ein Konzert und eine Performance. Naja, es ist eine Mischung aus diesen Dingen. Also es ist ein Konzertabend und wir, ja, wenn Sie wollen, ist das Oper. Also, wenn Sie wollen. Wir werden dazu zu dem, was wir hier als Konzert unternehmen, im Raum, draußen auf dem Platz eben, eine Geschichte versuchen zu erzählen, wie eben ein Platz sich verändern kann und ja, wer da sozusagen Ansprüche erhebt. Und das machen wir zusammen mit ganz vielen Leuten, eben einem Opernsänger hier auch aus dem Ensemble und zwei Schauspielerinnen und eine ganze Menge Studenten von der Kunsthochschule. Und es geht eher so um symbolische Fragen, wie man eben Plätze sich zu eigen machen kann. Und natürlich ist es ein Mega-Event, ist ja klar. Haben Sie sich mit Basel jetzt speziell auseinandergesetzt? Ja, in dem Sinne schon. Also wir haben natürlich unterschiedliche Leute getroffen und über diese Dinge gesprochen. Und dann habe ich so meine kleinen Beobachtungen, die vielleicht parallel zu allen möglichen größeren Städten laufen. Also ich bin das erste Mal mit meiner Band auf der ersten Tournee auch gleich in Basel aufgetreten, in Klein Basel, wo man noch das Gefühl hatte, ja, hier könntest du dir auch noch eine Wohnung leisten. Auch diese Dinge haben sich verändert. Also der Architekt spricht von Nachverdichten. Die Räume werden nachverdichtet und meint damit auch beides. Auf der einen Seite wird es eng und teuer, auf der anderen Seite versucht man eben auch Wohnraum zu schaffen. Und Basel hat sich ja in dem Sinne durchaus auch schnell verändert und vielleicht spielt auch das Wort Gentrifizierung, das Zauberhafte, auch hier eine Rolle. Also wenn man sich St. Johann anschaut, dass das plötzlich dieser Campus dazukommt und eine Wertigkeit erreicht. Die Flüsse sind plötzlich, ja, also das ist vielleicht auch eine Parallele, plötzlich ein Ort, der irgendwie Filetstückchen ist und vorher gar nicht so beachtet. Also ich glaube, auch hier haben sich die Dinge sehr verändert.